Kannst du auf Level 65 leveln oder bis 65 quasi? In beiden Fällen ist es Mage, meiner Meinung nach. Bis 65. Ja, ist trotzdem Mage. In beiden Fällen definitiv Mage. Also Merc vs. Mage bis 65 kannst du dir ungefähr so vorstellen. Der Mage hat eigentlich keinerlei Einschränkungen. Keinen Bock mehr auf Blade, braucht was Neues. Verständlich. Blade ist schon sehr eintönig, auch wenn er viel Schaden macht. Also es ist eigentlich so, im Low-Level hast du halt größtenteils die Probleme mit den meisten Klassen, vor allem den 1v1-Klassen hast du immer die gleichen Probleme. Du hast keinen, beziehungsweise zu wenig Attack-Speed, keine, beziehungsweise zu wenig Hitrate, keine, beziehungsweise zu wenig Crit-Rate. Diese essentiellen Stats, die dir später mehr oder weniger geschenkt werden, also vor allem Hitrate und Attack-Speed, ist ja ab einem gewissen Punkt überhaupt kein Problem mehr eigentlich. Crit-Rate, gut, das ist nochmal was anderes. Mit Crit-Rate struggelt man teilweise bis ins Endgame mit manchen Klassen. Oder hat man auf jeden Fall mehr Probleme als mit anderen. Aber die meisten oder einige von diesen Werten kriegt man irgendwann automatisch. Einfach nur, indem man Set plus 10 trägt zum Beispiel oder so. Oder halt bessere Buffs bekommt. Aber ein Mage hat eigentlich nur einen einzigen Wert, abgesehen von puren Damage, der ihn wirklich interessiert, und das ist Magiebeschleunigung. Und das heißt, von 3 essentiellen Werten fehlen dem Merc im Low-Level, und das geht auch definitiv bis 65, sogar über 65 hinaus wahrscheinlich, bis auf Attack Speed vielleicht, aber das geht nicht nur im Low-Level bis 65, sondern auch noch danach ein Stück weit. Da struggelt er halt mit Attack Speed, Hitrate und Crit-Rate, und Mage struggelt halt nur in Anführungszeichen, klar, Magiebeschleunigung ist extrem wichtig bei Mage, aber trotzdem struggelt er halt nur mit einem Wert. Und hat zum Beispiel immer den Vorteil, er trifft jedes Mal. Du kannst beim Mage nicht missen. Mage kann nicht geblockt werden. Plus du hast den Reichweite-Vorteil. Du bist der Fernkämpfer, das heißt, du greifst früher an. Musst nicht erst bis zum Monster laufen. Und generell ist der Base-Damage ziemlich hoch von Mage. Weil du ja auch diesen Element-Vorteil nutzen kannst. Und in der Regel, selbst komplett ohne Equipment, kannst du eigentlich Monster mit 3 Skills töten in der Regel. Und das ist halt, wenn du genauso schlechtes oder gar kein Equipment hast, also mit einem Mercenary ist es halt nahezu unmöglich, den gleichen Killspeed zu haben. Also nicht unmöglich, aber es ist auf jeden Fall schwieriger und ätzender. Und es macht definitiv weniger Spaß, würde ich sagen. Also ich bin sogar so, ich würde sogar sagen, ich persönlich würde sogar lieber einen Merc leveln, nicht mit Auto-Attacks, sondern mit Skills. Weil mir die Auto-Attacks im Low-Level so zuwider sind. Tatsächlich. Außer man hat halt einen High-Level-M, der einen supportet. Das macht einen riesen Unterschied, aber wir gehen jetzt ja gerade davon aus, dass man das eher nicht hat. Mit perfekten Buffs oder so. Dann sieht die Sache natürlich ein bisschen anders aus. Genau. Also generell, wenn man so ohne alles anfängt oder Free-to-Play anfängt, würde ich eigentlich mit jeder Klasse mit Skills leveln. Akrobat levelt auch extrem gut mit Skills. Ähnlich wie der Mage. Bisschen schlechter vielleicht. RM bzw. Assist ist halt mit Moonbeam sowieso kompletter Bullshit, viel zu stark. Moonbeam kann gefühlt jedes Monster one-shotten, selbst wenn es 9 Level über dir ist. Im Low-Level. Ergibt gar keinen Sinn, dieser Skill. Viel zu stark im Low-Level. Aber ja, so ist es.